Morgen aus Tokio. Wir warten gerade an den berühmten Shinkansen-Zug. Wir fahren nämlich weiter nach Kyoto. Ein aufregender Tag wartet auf uns. Wir sind sehr gespannt, wie es mit dem Zug ist. Aber was krass ist auf jeden Fall, egal wo du bist hier in Japan, die Leute stellen sich an. Reihe und Glied. Da wird drängt keiner vor, egal wo. Und das ist richtig cool. So, da die ganzen Geschäfte zu haben noch, also es ist so früh am Morgen, es ist nämlich kurz vor 6, haben wir uns gedacht, wir holen uns mal einen Automaten, Kaffee, Matcha Latte. Mal gucken, wie das ist, aber es sieht ziemlich fancy aus. Wir merken uns, Kaffee aus dem Automaten schmeckt nicht. Aber eine Sache ist, ich glaube, wir haben nicht unbedingt ein falsches Ticket, aber wir haben halt ein Ticket ohne reservierte Baggage, also Luggage-Aufgabe. Denn unsere stehen jetzt da. Wir sind im Shinkansen, wir fahren fast 300 km/h. Wir fahren jetzt 250 Kilometer nach Nikodo. Auf jeden Fall dann weiter nach Kyoto und dann noch eine Stunde dazwischen. Nur mal so, das Internet ist hier bombenschnell. Denn Cosmos WLAN, ja, Cosmos kannst du einloggen, genau. Shinkansen-Zug. Ja. Und es ist super schnell. Also Deutsche Bahn, da könnt ihr euch wirklich was abschneiden davon. Und wir fahren 300 km/h nur mal so by the way. Der Grund, warum wir so früh fahren, war einer, dass wir eigentlich auf der rechten Seite hier sitzen. Also vielleicht seht ihr das so. Da sind ganz viele Sitze und da sind 2 Sitze. Wir sind auf der rechten Seite, damit wir dann halt den Mount Fuji sehen. Aber es ist halt bewölkt. Ja, aber es war ja gestern früh auch so. Wir hätten einfach später fahren müssen. Nur, dass alle Züge ausgebucht waren. Genau. Alle Züge, die wirklich Richtung Kyoto fahren, von 7 Uhr morgens oder 6:30 Uhr, 6:20 Uhr bereits, waren auch alle ausgebucht. Deswegen. Also wenn ihr nach Kyoto wollt und auch mit dem Shinkansen fahren wollt, dann bucht den Zug unbedingt rechtzeitig. Kyoto. 2 Stunden angenehme Fahrt. Und wir gehen jetzt zu unserem Hotel, lassen unser Gepäck dort und erkunden so ein bisschen Kyoto. Wir sind relativ zentral, also zentraler geht nicht. Wir haben ein richtig cooles Hotel gefunden. Eines der letzten Zimmer, die noch verfügbar waren. Jetzt geht's los und wir müssen schauen, wo wir hier lang müssen. So, wir sind am anderen Hotel angekommen und wie ihr seht, wir haben uns ein bisschen umgezogen. Time to explore Kyoto. Ja. Es ist kalt. Es ist richtig kalt. Angezogen, was nur ging. Bei 7-Eleven in Tokio gab es überall Handschuhe. In jedem einzelnen Geschäft. Hier nicht. Vielleicht finden wir das in einem 7-Eleven. Wir halten Ausschau. Aber wir entdecken jetzt erstmal Kyoto. Wir fahren zunächst zum Kaiserpalast, by the way. Ja. Und dann zum Goldenen Tempel. Und danach bleiben wir hier in der Region, wo das Hotel ist. Weil hier auch der bekannteste und beliebteste Ramen von Kyoto ist. Und gleichzeitig auch die ganze Shopping District, die wir dann besichtigen. Schon wieder shoppen. Yeah. Schmal die Häuser auch sind, ne? Guck mal hier. Also wenn sowas bei uns in Deutschland erlaubt wäre. Ohne einen Starbucks am Tag überleben wir den Tag nicht. Hier sind wir angekommen. Und zwar beziehungsweise stehen wir vor dem Kaiserpalast. Hier drumherum ist auch ein wunderschöner Garten oder ein Riesenpark eigentlich. Also wenn man Zeit hat, sollte man sich diese nehmen und hier einfach spazieren gehen. Man sieht viele Leute, die Bilder machen, vor allem auch mit den ganzen Kirschblüten natürlich. Die da sind. War das nicht süß? Ja. Ja? Ja.
Oh Mann, ey. So, wir gehen jetzt zum Kaisertempel. Ich weiß nicht, ob das jetzt Eintritt kostet oder nicht. Ich vermute mal nicht. Aber wir stellen uns brav in die Schlange, so wie die Japaner das hier sehr, sehr gerne machen. Hier ist alles gratis. Also der Eintritt gratis und auch die Touren auf Englisch durch den ganzen Kaiserpalast. Allerdings um 10 und 14 Uhr. Wir sind gerade hier. Zu spät. Ja, ist 11 Uhr. It is what it is. Dann Keine Ahnung, wo es lang geht, aber wir gehen da. Ich bin dann gleich. Seht ihr jetzt den Kaiserpalast? Ja, aber das Hauptgebäude. Vor 1868 war Kyoto ja die Hauptstadt von Japan. Und hier war sozusagen der zentrale Ort für alles. Hat sich alles abgespielt. Ziemlich cool, sowas zu sehen. Okay. nee, geht eigentlich. Ah, frischer Wind. Ja, also Ja. mir ist dadurch warm. Schade, immer. Ja, wir sind ja noch im Kaiserpalast oder im Park des Kaiserpalastes. Ganz groß und schön hier. Also ich glaube, wir sind ein bisschen zu früh, was die Kirschblüten angeht. Also einige sind schon aufgeblüht, aber noch nicht ganz. Nur 80%, wie hier zum Beispiel. Falls ihr den Kaiserpalast in 360 Grad sehen wollt, dann haben wir die neue Insta360, die X4, die macht 8K-Aufnahmen und dann könnt ihr euch das gerne einmal anschauen. Das war der Kaiserpalast. Aber eine Sache ist ganz interessant. Wenn Japaner zum Beispiel in diesen ganzen Kimonos rumlaufen. Mega cool, mega interessant, ne? Ja, mega schön und elegant. Aber wenn halt so Europäer zum Beispiel in diesen Kimonos rumlaufen und dann noch die Schuhe haben, sieht das halt komisch aus. Stellt euch mal vor, jetzt ein Japaner in so bayerischen Lederklamotten. Guckt euch das mal an. Passt halt nicht. Das ist so. Ja, albern nicht, aber es ist so. Passt halt nicht. Beim Goldenen Tempel, glaube ich. Goldenen Tempel, ja. Wir wissen aber nicht, ob wir mit der Kamera rein dürfen. Eben stand da, wir dürfen es nicht. Mal gucken, wie weit wir damit kommen. So, wir sind jetzt hier beim Goldenen Tempel. Im Hintergrund seht ihr das. Es ist hier mega voll. Richtig voll. Links. Quasi wie beim Fotospot in Mount Fuji oder mit dem Mount Fuji beim Also jede Sekunde werden 30 Bilder gemacht. Aber was richtig cool ist, wir haben richtig coole Eintrittskarten bekommen. Schaut mal. Park mit einem goldenen Tempel. Sieht gut aus, oder? Hast gar keine Fenster, außer oben. Würdest du darin wohnen wollen? Unser neues Zuhause übrigens. So, das war der Goldene Tempel. Okay, das ist das Goldene Haus da. Ich nenne es jetzt Goldener Tempel. Für mich war das ein Goldener Tempel. Wenn ihr einen Free Stamp haben wollt, bekommt ihr nicht. Braucht ihr wirklich dieses Gosho, Bisho Buch. Du musst halt so ein Buch kaufen für 300. Dann bekommst du dann deinen 3000. Stempel. Nee, 300 kostet der Stempel. 3000 kostet das Buch. Haben wir nicht, wir haben ein Notizbuch einfach genommen. Haben die nicht gemacht. Okay. Das Coole an Japan hier, du hast hier solche Automaten. Das habt ihr vielleicht schon mal gesehen. Wir haben jetzt uns das hier gekauft, 160 Yen. Dann kriegst du alles, was du willst. Guck mal, selbst sogar ein Eis bekommst du hier einfach so aus dem Automaten. Das ist Automaten-Business Next Level. Nicht so wie bei uns. Wir fahren jetzt weiter zu einem berühmten Laden, Restaurant, wo es einen sehr guten Ramen geben soll. Dann lasst es mal machen. Hier ist mega viel Stau. Also kommt nicht mit dem Auto her, weil sonst habt ihr das hier. Und so zahlt man ganz einfach den Bus in Kyoto. Ihr habt diese Suica-Card und mit dieser Karte, die ladet ihr euch auf, könnt ihr euch einfach in die Wallet packen, also geht in Wallet und packt euch sozusagen einfach Guthaben drauf und könnt damit Bus, Bahn, alles fahren.
Aber eine ganz wichtige Sache, ich weiß nicht, ob das in Kyoto nur so ist oder tatsächlich auch in anderen Städten. Ihr steigt hinten ein im Bus und zahlt vorne. Also das heißt, kurz bevor ihr aussteigt, müsst ihr ganz nach vorne rennen, bezahlen und dann geht ihr raus. Ganz, ganz wichtig, ihr zahlt einen Pauschalbetrag. Also 230 Yen sind das für eine Fahrt durch die ganze Stadt. Also so lange wie ihr wollt, zahlt ihr einmal 230 Yen pro Person. Wir sind jetzt da und hinter uns sind super viele Leute. 40. So, wir sind jetzt hier bei einem wohl der bekanntesten Ramenläden in Kyoto. Es geht auf jeden Fall schon mal gut. So sieht das aus. Ishiran Ramen heißt es, genau. So, und du kannst hier schon vorab dein Ramen bestellen. Da, reinblicken. Und dann kannst du es drin hoffentlich essen und dann genießen. Das ist eine Platzanweisung, dann gehst du hier lang. Wir haben dann jetzt noch so ein Zettel reinbekommen, wo wir dann so ein, ja, unsere Preferences auswählen können. Ich weise sogar auf die Stufe hin. Thank you. Aha. So, wir sind jetzt hier. Das können wir auswählen. Und da rollt schon auf. Hier hinter mir kannst du Jacken aufhängen. Ja, und hier ist Wasser. Statt uns mal jetzt nicht um die Kamera nicht kaputt zu machen, aber ja, das sieht gut aus. Let's go. Also wir haben jetzt das ausgewählt, was hier sozusagen empfohlen wird. Ja, keine Ahnung, was sein soll am Ende des Tages. Ob es weniger sein soll oder mehr. Aber wir machen einfach das, was jeder nimmt, deswegen, ja. Und dann kannst du dir jetzt hier dein Feedback sozusagen geben. It's noisy, zu laut. Was ist das gemacht? Mal gucken, ich glaube, das ist Wasser hier. Ja, das ist Wasser. Endlich bin ich mal alleine hier. Ist so cool. Mal gucken, wann das kommt. Ich glaube, das kommt aber gleich schnell. Ja, doch, sieht gut aus. Ja, es kommt, glaube ich. Jetzt kommt's. Ich finde das so krass respektvoll, wie die einen den Gast behandelt. So bedankt sich, hey, dass du bei uns isst. Guten Appetit. Guten Appetit. Endlich kann ich mal noch essen. Dann kann sie mir nichts klauen. Also, es riecht schon mal Hammer. Und es sieht auch richtig Hammer aus. Guck mal das mit Fleisch an hier. Die Nudeln. Und schmeckt. Ne? Also es ist wirklich der Hammer. Aber eine Sache haben wir herausgefunden, die ganz lustig ist. Wenn du so hoch gehst, Achtung, hört mal zu, dann piept das die ganze Zeit. Das ist so ein Sensor, wo dann einfach so ein Ton angeht und wahrscheinlich auch so eine Lampe. Dann piept das die ganze Zeit, dass jemand aufgestanden ist, weil dann der Platz frei ist. Und anscheinend ist hier so ein Wackelkontakt und ich bewege mich nur so leicht links, rechts und dann piept das die ganze Zeit. War Bomben lecker, oder? Kommt auf jeden Fall hierher. Wir hatten Glück, wir haben nicht so lange gewartet. Normalerweise war dann bis zu 60 Minuten, aber hier top, ging schnell und war bombenlecker, wirklich. Also kommt her. Und das ist ziemlich vorstellen, wie ein Kreuz hier aufgebaut. Da geht's lang, da ist die Küche, dann geht hier nochmal so ein Raum lang und da hinten und da hinten. So, wir sind jetzt hier in so einem bekannten Store, wo man so eine Bälle kaufen kann. Laura sucht nach dem richtigen passenden. Das ist cool. So, wir sind gerade shoppen ein bisschen, sind an den Schuhen. So, es gibt aber die neuen New Balance. Schau mal, komplett in weiß. Sollen wir die kaufen, ja oder nein? Ja. Ja, die sind ganz neu, frisch auf dem Markt. Die sind gestern angekommen, sagt er. Wir hätten die jetzt gerne gekauft, aber die Schuhe hier sind tatsächlich nur für Damen zur Verfügung. Einfach europäisch. Ich habe keine 36 in meinen Füßen, ist doch klar. Achso, ja. Das ist auch die größte Größe hier. 37, die größte Größe hier. So, wir waren erfolgreich. Und wir schauen weiter. So, wir sind jetzt ein bisschen weiter shoppen. Hier mitten in Kyoto gibt es so einen Markt, nenne ich das jetzt mal, Night Markt. Laura entdeckt gerade ein bisschen Matcha zu kaufen. Ich weiß gar nicht, wie teuer sowas sein kann. Deswegen müssen wir uns ein bisschen orientieren, für wie viel man hier Matcha kauft. Und einen guten Matcha, weil der tatsächlich auch ganz gut sein soll. Ich kenne mich da nicht so aus, aber Laura hat sich damit beschäftigt. So, wir schlendern hier noch gerade so ein bisschen lang. Schaut mal selber. Es ist 7:30 und die Leute shoppen hier, als gäbe es kein Ende. Aber wir kaufen jetzt noch was Besonderes, glaube ich, was es noch nicht so gibt in Deutschland. Oha, KitKat. Lass mal die da gucken. Ist das ein Matcha?
Also hier ist jetzt zwar Matcha vorhanden, aber so in den... Aber also besonderer Matcha aus Kyoto, so richtig teuren, der ist hier fast komplett ausverkauft. Also wenn ihr die Gelegenheit habt, in irgendeinem Laden das zu entdecken, dann kauft euch den Matcha. Wir haben den letzten bekommen einfach und die nächste Lieferung kommt jetzt am Donnerstag. Heute ist Samstag? Samstag, ja. Also fast in jedem zweiten Laden, in dem wir waren, eigentlich fast in jedem Laden war das fast ausverkauft. Jetzt haben wir gerade Glück gehabt, dass überhaupt ein Laden einen noch hatte. Und das war es dann auch. Aber der war noch okay. Es war jetzt nicht die beste Qualität, sondern es ist eine sehr gute Qualität. Ja, die haben wir dann einfach gekauft. Have a break. Have a KitKat. Also KitKat, wenn ihr mit uns Werbung machen wollt, ne? Ihr habt ein Model. Wir shoppen noch weiter, haben einen Laden entdeckt. Hier könnt ihr euch immer innerhalb von wenigen Stunden euch eine Brille erstellen. Mit euren Sehstärken, eurem Aussehen, eurem Design. Und könnt sozusagen innerhalb von 24 Stunden, glaube ich, maximal eure Brille aussuchen. Morgen früh. Seht ihr, morgen früh kann ich eine Brille abholen. Ich weiß, im 7-Eleven darf man nicht filmen, aber hier gibt es wirklich alles. Hier kannst du sogar Socken kaufen. Alles, was das Herz begehrt. Handtücher, falls du mal Handtücher weg ist. Und natürlich auch alles andere. Und wenn ihr Hunger habt hier in Japan, könnt ihr euch jederzeit hier was holen. Das könnt ihr euch dann jederzeit aufwärmen lassen. Und dann könnt ihr das in der Seitenstraße dann zum Beispiel dann auch essen. Weil in der Öffentlichkeit wird es nicht so gern gesehen. So, wir müssen immer die Letzten sein. Die machen schon den Laden zu. Und wir sind immer noch drin. Prost, Laura. Guck mal, die machen den Laden... Ja, die machen den Laden schon zu. Komm, wir kommen morgen wieder. So, wir stellen hier noch ein bisschen lang, werden gleich zum Hotel gehen und dann auch die Füße hochlegen. Unser erster Tag in Kyoto ist nun langsam vorbei. Ich würde an der Stelle den Vlog beenden. Vielen Dank fürs Einschalten und bis zum nächsten Mal.